Im Spiel Tabellenschlusslicht gegen Lieder dauert es nur rund anderthalb Minuten, bis die Zeit des C1 durch Luca Conti in Führung gehen. Idealer Start für die Lions also. Diese Führung hält aber nicht lange. Nur 56 Sekunden später der erste Auftritt von Neuverpflichtung Robin Orl. Der trifft zum 1:1 Ausgleich. Die Zürcher mit der Antwort in der fünften Minute. Topscorer Robert Nilsson zieht los, legt auf für Jonas Siegenthaler und der mit etwas Glück zur erneuten Zürcher Führung. Sein Flatterschuss sicher nicht unhaltbar. Im Mitteldrittel Biel mit dem Blitzstart. David Moss bedient Meissenauer, der Ausgleich für die Seeländer. Und erneut die Antwort der Zürcher fällt postwendend. Austin Matthews sehenswert zur erneuten Führung der Zürcher. Einfach zum Genießen, was der 18-Jährige hier aufführt. Biel zwar immer im Rückstand, aber die Seeländer lassen sich nicht entmutigen. In der 37. Minute trifft Raphael Heerburger zum 3:3. Vorbereiter Robbie Earl. Das Derby von Earl wird aber noch besser. Nur anderthalb Minuten später trifft er schon wieder und bringt Biel erstmals in Führung. Wie beim Ausgleich auch beim Bieler Führungstreffer die Seeländer im Powerplay. Nun lassen sich die Zürcher mit der Antwort etwas Zeit. In der 45. Minute reagiert Chris Baltisberger am schnellsten auf den eigenen Abpraller und gleicht für die ZSC Lions wieder aus. Eine unübersichtliche Situation, 7 Minuten vor Schluss. Meissenauer bekommt für diesen Kopfstoß eine 5-Minuten-Strafe. Mit Folgen. Roman Wick erzielt in diesem Powerplay die Führung zum 5:4. Und noch eine Unsportlichkeit. Dieser Stockeinstoß von Herzog bringt eine weitere 5-Minuten-Strafe. Biel also mit der Chance, doch noch auszugleichen. Und das gelingt. Spailo lenkt den Schuss von Gaetan Haas 35 Sekunden vor Schluss entscheidend ab. Verlängerung und weiterhin Biel mit einem Mann mehr auf dem Eis. Und diese Überzahl nutzt Hüggene zum Bieler Sieg. Die Verlängerung dauert nur gerade 40 Sekunden. Biel feiert also den Sieg und die Neuverpflichtung von Robbie Earl mit 4 Scorerpunkten Mann des Abends.